Hallo Leute, wie ihr sehen könnt, beschäftigen wir uns heute mit schwergängigen und knarzenden Türgriffen. Dazu zeige ich euch, was wir alles brauchen zum Ausbauen und welche Typen es überhaupt gibt. In dem Fall haben wir, wo die Griffe in diesen Blenden integriert sind. Das heißt, wir brauchen Schlitzschraubendreher oben, unten, brauchen auf der Seite Kreuzschraubendreher oben, unten, ja, und auf der Rückseite genau dasselbe. Und ich zeige euch mal, welche Typen es noch gibt. Hier seht ihr einen Türgriff, der ist auf der Innenseite oder Außenseite, je nachdem, mit einem Imbus gesichert. Das heißt, passende Größe ausprobieren, dann muss erst diese Schraube raus, da ist ein Keil drin, und dann könnt ihr dieses Teil rausziehen. Das ist ganz wichtig, sonst bekommt ihr dieses Schloss nicht aus der Tür raus. Was ich jetzt nicht mehr zeigen kann, früher gab es noch ältere Modelle, da waren von oben solche Keile reingesteckt. Diese Keile, ja, die gibt es mittlerweile nicht mehr, aber bei alten Türen eigentlich noch ganz gängig. Da wurden einfach diese Keile rausgezogen mit einer Zange und dann später, wenn das Ganze wieder verbaut wurde, wieder reingesteckt. Aber wir beschäftigen uns mit der neueren Ausführung, auch ohne Imbus, sondern mit der ganzen, wo diese Griffe eigentlich schon mit dieser Blende integriert sind. Wenn wir das Ganze ausgebaut haben, haben es wieder einigermaßen geschmiert, dann zeige ich euch nach, wie man schwergängige Türen auch noch leichtgängig macht, indem man nämlich die ganze Tür raushebt und hier das Ganze mal reinigt. Da ist so ein Bolzen drin, ein bisschen einfettet und dann flutscht die Tür wieder wie neu. Aber erst zeige ich euch jetzt mal, wie man hier das Ganze ausbaut. Folgendes benötigt ihr für die Reparatur, kann man nicht sagen, aber für die Schmierung. Also wie am Anfang schon gesagt, einen Schlitzdreher, einen Kreuzschraubendreher, einen Hochleistungsrostlöser oder Schmiermittel. Ich habe hier WD-40 genommen und hier ein Langzeitfett für nachher die Tür hinten einzuschmieren. Zuerst entfernen wir hier die Schrauben. Um das Ganze nicht so langweilig zu machen oder zu lang zu machen, zeige ich euch jetzt nicht, wie ich die Schrauben rausmache, sondern ich mache sie einfach raus und dann geht es weiter. Habt ihr das Ganze gelöst? Am besten die Schrauben wegmachen, weil die fallen jetzt gleich raus. So, und ihr merkt schon, es ist lose und der ganze Griff geht weg. Ja, so sieht das aus. Und so sieht es dann in der Tür aus. So, das Ganze noch auf der Rückseite. Dann geht nämlich auch das Ding raus. Schrauben raus. Dasselbe Prozedere. Schrauben rausnehmen, dass sie nicht wegfallen. So. Tür ein bisschen festhalten. Und das Ganze geht raus und sieht dann so aus. So, als nächstes werden wir uns dem Schloss widmen. Dazu müssen wir oben und unten die Schrauben lösen. Sind die Schrauben gelöst, auch wieder rausnehmen. Dann geht es eigentlich ratzfatz, also normal hängt es nicht weit drin. So, ihr seht, hier kann man das Ganze ganz einfach rausziehen. Und so sieht das Teilchen aus. Natürlich ein bisschen verstaubt, ist hier klar. So, und das Ganze werden wir jetzt ein bisschen sauber machen, ein bisschen einölen und gleich wieder einsetzen. Vorher mit dem Lappen das Ganze ein bisschen abstauben. Und ihr seht auch schon, da muss man auch ein bisschen aufpassen. Die früheren Schlösser hatten Metalleinsätze gehabt. Das ist heute alles mit Kunststoff. Deswegen bitte nicht mit irgendwas schmieren, was Kunststoff angreift. Also dieses WD-40 passiert nichts, aber es gibt auch aggressivere Geschichten. Da sollte man eigentlich ein bisschen aufpassen. Und
ja, das Ganze ein bisschen vorsichtig angehen. Also ich werde das Ganze jetzt ein bisschen reinigen und ja, ist eigentlich nichts allzu Dreckiges dran. Deswegen können wir eigentlich gleich anfangen. Also ich habe hier dieses WT40 am meisten beansprucht, ist eben wo eben die Schließbügel drin sind. So, da machen wir ein kleines bisschen nicht ganz so einsauen, weil ja, das Ganze muss ja auch irgendwo hin. Wenn ihr merkt, hier irgendwo ist ein bewegliches Teil, ein bisschen was drauf machen. Hier vorne genau dasselbe, da wo es durchgeht. Das Ganze umdrehen, genau dasselbe machen. Also es ist kein Riesenaufwand, aber ihr werdet euch wundern, wie leichtgängig auf einmal die Tür geht. Ja, ich könnte euch jetzt ein Liedchen singen, aber das erspare ich euch jetzt ein bisschen. Also früher waren auch die Schlösser aufgewesen, da konnte man innen drin waren solche Teile, die konnte man noch irgendwie, aber da kommt man jetzt überhaupt nicht mehr dran. Also, aber man merkt sofort, dass es ganz leichtgängig ist. Das lassen wir jetzt ein bisschen einwirken und dann putzen wir es ab und dann bauen wir das Ganze schon wieder ein. Ich habe das Ganze schon wieder nach einer kurzen Einwirkzeit abgewischt und ja, jetzt können wir das Ganze schon wieder einbauen. Wir sind schon wieder an der Tür. So, natürlich gucken, dass das richtig rum einbaut. Also das Ganze wird so eingesetzt und aufpassen, dass es richtig drin sitzt, weil sonst geht es nicht. So, einmal. Zweimal. So, das Festschrauben erspare ich euch, weil jetzt kann man das Ganze noch ein bisschen sauber machen hier, weil es hat ja auch doch arg gelitten und ja. So, und das machen wir wieder mit dem Wundermittel und das zeige ich euch jetzt mal gleich. So, zum Reinigen der Zierblenden und der Griffe kommt wieder mein kleines Wundermittel, die HK Scheuermilch. Und ja, das habe ich euch schon mal gezeigt bei der Duschgarnitur. Und da mache ich hier genau dasselbe. Also ich nehme das Ganze, schütteln, schmiere das ein. Also ich will euch jetzt nicht damit langweilen. Gut, es ist noch einigermaßen, weil es ist ja tauglich im Gebrauch. Aber ich zeige euch dann noch das Ergebnis. Ich habe jetzt das Teil einmal mit der Scheuermilch mal eingeschmiert. Man sieht es hier, lasse ich ein bisschen einwirken. In der Zeit können wir hier auf der Rückseite auch noch ein bisschen schmieren, das Ganze mit WD-40. Und jetzt mache ich das andere auch und dann bauen wir das Ganze wieder zusammen. Nach dem Reinigen logischerweise. Also man sieht auch bei dem Polieren mit dem Hacker, dass der Lappen relativ schwarz ist. Also das heißt nicht, dass ich hier mit dreckiger Hände dran gehe, sondern diese ganzen Rückstände, die da drauf sind. Ja, das löst sich natürlich jetzt alles weg. Und wir haben jetzt auf der Rückseite hier mal reingesprüht. Hier oben rein, dass es schön darunter läuft. Auf der anderen Seite genau dasselbe. Hier oben reingesprüht. Was noch wichtig ist, dieser lange Bolzen, der hier dran ist, den könnt ihr rechts und links reinstecken. Das ist ein Teil, das geht raus. Ich zeige es. Das ist dieser Bolzen. Der steckt hier drin. Den kann man rechts oder links reinsetzen. Das ist egal. Also da passiert gar nichts, das ist nur eine Führung, dass man die Verbindung zwischen den zwei Handgriffen hat. Und die machen wir jetzt auch noch ein bisschen sauber, die sieht auch nicht so schön aus. Und tun sie noch ein bisschen einfetten und dann bauen wir jetzt wieder zusammen. So, Teilchen poliert, den Bolzen wieder reingesteckt, ein bisschen eingefettet. Und ja, man kann es nicht verkehrt rum einbauen, weil sonst geht das nicht, das Ganze. So, einmal hier rein.
So, das Ganze ein bisschen gegenhalten, dass es da reinflutscht. Hier rein. So, alle Schrauben dran. Und dann probieren wir das Ganze. Wenn wir die ganzen Schrauben jetzt drin haben, ein bisschen aufpassen beim Festziehen. Das sind alles Holztüren und es heißt, nach fest kommt ab, aber hier kommt nicht ab, sondern es dreht sich durch. Und das wäre blöd, weil wir müssen dann immer eine längere Schraube reinmachen. Sonst hat man das Ganze, wenn man hin und her macht, immer ein Problem damit. Weil das geht immer weiter raus, die Schrauben ziehen sich. Und jetzt können wir ja kurz probieren. Ganz ruhig. Prima. Die Tür geht ganz leise. So, jetzt wollen wir das Ganze noch ein bisschen aufpolieren. Und dann zeige ich euch, wie man die Tür... So, die Tür so weit aufmachen, dass sie nicht irgendwo im Rahmen hängen bleibt. Dann ganz einfach reingreifen und ausheben. Und das war's schon. Das Ganze nebenhin stellen, dass es relativ sicher steht. Und schon kann es losgehen. Wir werden jetzt zuerst diese Bolzen sauber machen. Oben und unten. Und an der Tür. Ja, da kommen wir nicht ganz rein. Aber da unten und unten genauso. Oben und unten genauso. Das machen wir jetzt einfach. So, Bolzen sind sauber gemacht. Und jetzt nehmen wir unser Fett und machen das. Da oben kann man es großzügiger draufsetzen auf die Spitze. Aber das müssen wir dann eh noch ein bisschen abwischen. Weil das dann innen drin an der Gegenseite auch noch was kommt. So, einmal oben. Einmal unten. Erst ein bisschen was auf die Spitze und dann rundum. Also hier auch nicht ganz so viel, weil das ganze Fett hängt nach unten dran. So, und dann können wir die Tür schon wieder einhängen. Also bei dem Tür einhängen bitte nicht zu stolz sein. Es ist gar nicht so einfach, oben und unten den Bolzen zu finden. Aber ihr seht schon hier, da hat sich schon das Fett rausgedrückt. Also das müssen wir jetzt wegmachen. Und zwar, ja, gar nicht lange angemacht. Fett weg. Oben, unten. Und jetzt können wir probieren. Man hört sie gar nicht. Sehr schön. Schließt wieder. Geht auf. So Leute, das war's. Wenn es euch gefallen hat, Daumen nach oben. Auch gerne einen Kommentar dazu schreiben, wenn irgendwas unklar sein sollte. Gerne auch ein Abo ablassen, nicht, dalassen. Ein Abo dalassen. Wäre für mich sehr wichtig, würde mich sehr darüber freuen, wenn ein Kommentar geschrieben wird. Ich werde auf jeden Fall antworten. Und bis dahin, bis zum nächsten Video. Euer Gerhard, danke euch, tschüss.